Die Arbeiten am Elsterdeich zwischen Görlitzer Brücke und Kamenzer Bogen sind bald beendet. Auf etwa 500 Metern wurde eine Dichtwand aus Stahl und Beton eingebaut. Derzeit wird der Deich mit einem Gemisch aus Schotter und Muttererde bedeckt. Im Anschluss werden Kokosmatten mit Samen verlegt, die zum einen den Wiesenpflanzen das Anwachsen erleichtern, zum anderen den Boden bei Regen nicht sofort wegschwimmen lassen. Mitte Oktober soll voraussichtlich alles fertig sein.